Job, die Wette gilt, begrüßen Sie mit mir den Joker! Oicka !!! Ok, immerhin kamste einmal nicht hinten raus Das ist ja auch schon mal ein Fortschritt Da geht noch was Oh, jetzt ist mir der Arsch aufgerissen Was kann jetzt was werden hier? Oh Gott! Seid ihr bestrafen. Ich will die alle, oh Gott! Ich bitte das vielmals zu entschuldigen. Alter, was war das? Bones Donuts jetzt? Sofort erstmal auf fette Mischstellen. Jetzt kommt es mir gerade fast vorne und sieht raus. Oh Gott, der kommt! Er kommt! Bei dir springen schon die Funken? Jetzt kommt der... Jetzt noch nicht. Das ist das Joker-Syndrom. Jetzt kommt Balbo, vielleicht gleich deine Lieblingsstelle. Der geht dann hier schon wieder ab. Der geht immer von meinen Katzen, wenn sie mich putzen. Ich glaube, mein Motor ist gleich hoch. Das war schon alles, ne? Hast du nicht mehr drauf? Ich krieg alles. Ich kann nicht mehr. Ich muss gleich... Ich muss gleich... Leider können wir nicht landen, aber ich krieg dich auch die Scheiße rein. Jetzt ist mir der Arsch aufgerissen. Das ist dem Joker sein Standardsatz. Weil Rennen vom Joker heißt überwiegend... Oh Gott! Oh Gott! Oh Scheiße! Oh Gott! Oh! Ich will die ja... Oh Gott! Oh Gott! Oh! Oh! Oh Gaaaat! Oh! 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 Er hat doch die noch aufgefragt, ey. Oh Scheiße, ich kann mich verbremsen. Yo, oh... Ja, ich kann mich gerade so auf platzen. Oh! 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 Aua! Geh weg! Alter, tschau! Was tut denn? Oh! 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 Ja, ja, ja! Vorsicht! Hui! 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 Gib das keinen Morgen mehr, ha? Ja, komm! Und? Pah! Jetzt kommt's mir grade fast vorne und tippt raus. Pah! Pah! Ach komm, wo ist dein geiles Loch? Ach ja, wo ist dein Benziner? Pah! Ja, genau da! Ich bin jetzt weg! Pah! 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 Pah!